Schwestern und Brüder hier in unserer Kurkirche und die jetzt über das Fernsehen mit uns verbunden sind. Heute stehen wir alle vor nur einer zentralen Frage. Mit Paulchen Panther müssten wir auch im Jahr 2021 fragen, wer hat schon wieder an der Uhr gedreht? In 45 Ländern gehen seit heute Nacht die Uhren wieder anders. Eigentlich gab es ja vor 2 Jahren in der Europäischen Union eine Umfrage, wie man mit dieser Zeitumstellung umgehen soll. Und sage und schreibe, 84% der Menschen haben sich dagegen ausgesprochen. Und seit 2 Jahren nun liegt diese Umfrage und das Ergebnis in der Schublade und es interessiert keinen Menschen mehr. Und deshalb stehen wir nach wie vor, eben auch 2 Jahre später, wieder vor dieser einen Frage. Wer hat gedreht? Die Uhr. Vielleicht, liebe Schwestern und Brüder, können wir diese Frage zumindest ein klein wenig mit Sinn erfüllen, ein klein wenig, indem wir es heute auf den Palmsonntag übertragen. Denn ich möchte einfach mal die Behauptung aufstellen, seit dem Palmsonntag gehen die Uhren anders. Mit dem Einzug Jesu in Jerusalem damals, an den wir ja heute denken, fand eine Zeitenwende statt. Eine Zeitenwende. Das Evangelium an diesem Palmsonntag gibt uns 2 Symbole an die Hand, die uns genau darauf hinweisen können, wie denn die Uhren anders gehen sollten. Da ist zum Ersten, das kennen wir alle, haben wir ja auch einen ganz alten Brauch, vor allem bei uns in Bayern, die Palmzweige. Also bei uns sind es jetzt keine richtigen Palmzweige, mangels echter Palmen, aber wir haben halt diese Weidenkätzchen, die wir auch den Palmkätzchen nennen. Und das haben wir im Evangelium gerade gehört. Die Menschen rissen von den Bäumen Zweige ab und legten sie Jesus auf die Straße. Die Palmzweige, ein alter Brauch, weil sie Jesus damals empfangen haben, wie einen König, wie einen Herrscher, ja, sie haben ihn gefeiert als ihren Messias, als ihren Christus. Da gehen die Uhren anders. Das Sagen im Leben hat jetzt ein anderer. Wir wissen jetzt, auf wen wir schauen, auf wen wir hören sollen, auf Christus. Und gleichzeitig, liebe Mitchristen, stellt uns diese Begebenheit vor die persönliche Frage, wie geht denn die Uhr meines Lebens? Hat in meinem Leben schon eine Zeitumstellung stattgefunden? Lebe ich in der Vor-Palmsonntag-Zeit oder in der Nach-Palmsonntag-Zeit? Ich möchte da heute ein klein wenig fremd gehen und Ihnen etwas mit ans Herz legen. Und zwar ist vor 3 Wochen das Buch erschienen, Du legst die nieder, von Stefan Maria Allof, und er hat darin was geschrieben, was genau zu dieser Frage passt. Und zwar schreibt er, der frühere Limburger Bischof Franz Kamphaus, ein beeindruckender Mann, der sich stets selbst zurückgenommen und auf manchen Weisungen aus Rom widersetzt hat, bringt es auf den Punkt, wenn er sagt, denke niemand, Jesus sei für uns so eine Art Vereinsgründer, an den wir uns gelegentlich erinnern. Er ist unser Leben. Es gibt Situationen, da muss man alles liegen und stehen lassen
gibt es nur noch das eine: hinter Jesus her. Ja, der Limburger Bischof Franz Kamphaus und Stefan Maria Allach in seinem Buch bringt es auf den Punkt. Wenn die Uhren anders laufen in meinem Leben, dann gibt es nur noch das eine: alles stehen und liegen lassen und hinter Jesus her. Dass ich auch symbolisch die Palmzweige vor ihm ausbreite und ihm so zeige: Du, Jesus, bist der König, du bist der Messias auch meines Lebens. Das zweite Symbol des heutigen Palmsonntags ist der Esel. Jesus reitet auf einem Esel in Jerusalem ein. Das ist natürlich kein Zufall, weil er gerade zufälliger Esel in der Gegend war, sondern es hat eine ganz tiefe symbolische Aussage. Der Esel war und ist bis heute ein Lasttier, ein Arbeitstier. Auch heute noch trägt der Esel in unwegsamen Gelände das Gepäck von Wanderern oder er transportiert die Ernte von Arbeit. Der Esel ist dazu bereit, zu dienen, zu helfen. Wie wäre es angekommen, wenn Jesus auf einem Pferd geritten wäre? Das Pferd ist dem Soldaten, dem Adel vorbehalten. Oder wir kennen aus der Weihnachtsgeschichte die Weisen aus dem Morgenland, die mit dem Kamel kommen. All das passt nicht. Jesus kommt auf dem Esel, dem Dienentier. Und genau dieser Esel, liebe Schwestern und Brüder, stellt uns auch vor die Frage: Wie gehen denn die Uhren heute in unserer Kirche? Sind wir in der Nachfolge Jesu auch auf einem Esel unterwegs? Oder wie schaut es da aus? Dazu gäbe es in dem Buch viele Antworten. Ich habe nur mal eine herausgegriffen. Ist mir der Zettel rausgefallen? Wo war der? Das war es nicht. Jetzt finde ich die Seite nicht, die war so interessant. Okay. Aber ich erzähle es Ihnen kurz. Na doch, da ist es. Haben wir schon? Sehen Sie, Heiliger Geist vergeht es gut. Er will, dass ich das vorlese. Vor ein paar Jahren, also schreibt er jetzt, vor ein paar Jahren war ich in einem kirchlichen Ausstattungsgeschäft, um Weihrauch für unsere Pfarrei zu besorgen, als zwei Priester in den Laden kamen. Der eine der beiden kaufte sich nach einigem Hin und Her eine Albe, ein Gewand, das man unter Messgewand trägt. Das ist hier das Weiße. Ich stand da und schaute den beiden zu. Ah, sagte der eine von ihnen, diese Albe mit der Brüsseler Spitze ist wirklich außerordentlich schön. Fühl doch mal. Sein Begleiter hielt den Stoff gegen das Licht, brachte farbliche Varianten ins Spiel, verglich die Muster des Spitzenbesatzes. Das eine ist etwas runder und weicher, das andere klassischer. Jedenfalls sind beide sehr schick. Ich bin unschlüssig, was besser aussieht. Intensiv sprechen die beiden über knitterfreie, edle Stoffe. Sie drehen und wenden Albe um Albe. Als Außenstehender konnte man denken, das sind zwei Mädels beim Shoppen in der Boutique. Es fehlte aus meiner Sicht nur noch ein Glas Prosecco, um das Ganze perfekt zu machen. Und wir waren beim Kirchenausstatter. Ein Beispiel, liebe Schwestern und Brüder, das genau diese Frage aufgreift: Wie gehen die Uhren heute in der Kirche? Reiten wir noch auf einem Esel oder sitzen wir nicht eher manchmal oder öfter auf dem hohen Ross? Das sind die Fragen, die der Palmsonntag uns allen stellt. Uns als jeden einzelnen Christen